Bilder, Videos auf USB-Stick übertragen. Nein, du brauchst keinen speziellen teuren USB-Stick, um deine Bilder, Videos von deinem Smartphone zu übertragen. Auch keine extra App, ist alles schon auf deinem Smartphone. Hi, servus, herzlich willkommen auf meinem kleinen Kanal SibiTube. Schön, dass du da bist. Mein Name ist Chris und heute geht es um schnell und super einfach deine Bilder, Videos vom Smartphone zu speichern, sichern. Wie du Bilder oldschool auf deiner Festplatte sicherst, das zeige ich dir hier oben rechts in dem Video. Alles, was du brauchst, ist ein stinknormaler USB-Stick. Achte darauf, dass er USB 3.0 Gen ist. Je höher, umso schneller der Datentransfer. Ein Adapter, so wie dieser hier, der USB-C auf USB-A Anschluss hat, damit du den Stick mit deinem Android-Smartphone, iPad oder Tablet verbinden kannst. Es gibt aber auch USB-Sticks mit USB-C und Lightning-Stecker. Funktioniert genauso. Alle Adapter und Sticks verlinke ich dir unten in der Videobeschreibung. Erstmal verbindest du nun deinen USB-Stick mit deinem Android-Smartphone. Dann gehst du auf deine eigene Dateien-App. Diese findest du unter Samsung versteckt unter deinen Apps. In deinen Apps-Vorrat kommst du, indem du mit dem Finger von ganz unten nach oben streichst an deinem Smartphone. Du kannst den Namen der App auch oben im Finder-Suche eingeben. So, und nun siehst du hier eine Übersicht von aktuellen Dateien, Kategorien und Speichermedien, unter der auch dein USB-Stick aufgelistet ist. Hier sollen die Bilder, Videos also drauf. Nun gehst du auf Bilder, du kannst natürlich alle möglichen Dateien rüberschieben auf den USB-Stick. Wenn du Dokumente, Videos oder eine Audiodatei suchst, musst du dann hier auf den entsprechenden Button drauf. Die Vorgehensweise ist die gleiche, aber du willst jetzt Bilder, also wählst du Bilder aus. Und nun suchst du die Bilder oder Datei in dem jeweiligen Ordner. Du kannst nun hier einzelne Bilder auswählen oder wie üblich oben auf Alle gehen. Dann gehst du unten auf Verschieben. Du kannst hier auch auf Kopieren gehen, dann bleiben sie auf deinem Smartphone. Ich brauche aber freien Speicher, deswegen wähle ich nun Verschieben aus. Danach auf diesen Ordner mit dem Haus, also ins Hauptmenü. Hier nun das Speichermedium auswählen, also den Stick in meinem Fall. Ich sehe hier, dass ich noch 118 GB frei habe. Und nun hierher verschieben oder kopieren auswählen. Es werden dir auch hier angezeigt, wie viele Objekte ausgewählt sind. Hierher verschieben und zack, die Bilder sind schon drauf. Du kannst natürlich auf dem USB-Stick auch einen Ordner erstellen, indem du oben auf die 3 senkrechten Punkte gehst. Ordner erstellen, auswählst, den Ordner benennst, die Bilder auswählst und dann wieder unten auf Verschieben tippst. Es gibt natürlich mehrere Wege. Ein weiterer schneller Weg, wenn du ganze Ordner oder sogar mehrere Ordner verschieben möchtest. Du musst bei dieser Option wissen, wo deine Bilder, Videos oder Dateien versteckt sind. In meinem Fall sind sie unter SD-Karte, bei dir wahrscheinlich unter interner Speicher. Du erkennst das hier an dem Mini-Icon. Fotoapparat, Bild oder hier ist ein Play-Zeichen für Videos. Musik, Downloads. Du wählst nun die entsprechenden Ordner aus und kannst sie so wie vorher schon gezeigt mit Verschieben oder Kopieren die kompletten Ordner auf den USB-Stick übertragen. Die neuen Ordner werden auf dem Stick mit N markiert. So einfach geht das. Bei iOS geht das ähnlich. Hier brauchst du natürlich einen Adapter für Lightning oder einen USB-Stick mit Lightning.
wenn du noch einen Lightning-Anschluss hast. Ist ja klar, schweres Wort. Danach gehst du auf Dateien, das ist diese App mit dem blauen Ordner. Und dann oben auf den Menü-Button neben Verlauf geteilt und durchsuchen. Es öffnet sich ein Menü mit Übersicht von Speicherorten, Favoriten, geteilt und so weiter. Du verbindest nun den USB-Stick mit deinem iPad oder iPhone und siehst nun, dass der Stick dir hier unter Speicherorte angezeigt wird. Wenn ich nun auf den Stick gehe, kann ich den Ordner bzw. die Bilder sehen, die ich gerade auf meinem Samsung Smartphone auf den Stick rübergezogen habe. Du kannst die Bilder natürlich auch auf dem Fernseher sehen oder Videos. Als nächstes gehst du auf die Bilder-App. Wählst die Bilder aus, die du auf den Stick verschieben möchtest, indem du oben auf Auswählen gehst. Dann markierst du die Bilder, die du verschieben möchtest und tippst unten links auf das viereckige Symbol mit dem Pfeil nach oben. Exportieren. Du scrollst runter und hier ist in Datei sichern. Das hört sich gut an. Drauf tippen, den USB-Stick auswählen und oben rechts auf Sichern tippen. Bam! Auf dem USB-Stick. Du kannst hier natürlich auch ganze Ordner, Alben, wie sie bei iOS heißen, verschieben. Dazu gehst du auch wieder auf Fotos. Hier hast du dann eine Übersicht. Nun kannst du das Album auswählen, indem du hier rechts tippst, falls es angezeigt wird, oder du gehst auf Alben. Hier sind dann alle Alben. Nun tippst du auf das entsprechende Album länger drauf, bis das Fenster aufploppt. Hier auf Fotos teilen, wie gewohnt, und dann auch wieder auf in Dateien sichern. Hier den Stick auswählen. Jetzt ganz wichtig, hier auf den Ordner mit dem Plus einen Ordner erstellen, Name eingeben, Urlaub, auf den Ordner tippen, der ist noch leer, und dann auf Sichern tippen. Zack, die Bilder werden auf den USB-Stick in den Ordner Urlaub gezogen. Das ist wichtig, weil nicht der gesamte Ordner rübergezogen wird, sondern nur die Bilder darin, damit du kein Chaos in deine Bilder bringst. Natürlich kannst du auch hier wieder wie gewohnt das Menü öffnen und hier den Ordner auswählen. Dann wieder auf Fotos teilen und das gleiche Prozedere wie vorhin. Beim Kauf von Adapter darauf achten, dass dieser OTG-kompatibel ist. Oder wenn wie hier USB-Speicher ausgestrichen ist, dann ist dieser nicht dafür geeignet. Aber wie gesagt, unten in der Videobeschreibung verlinke ich dir ein paar Adapter und USB-Stick. So, das war's dann. Ich danke dir recht herzlich fürs Zuschauen, und wenn dir das Video gefallen und weitergeholfen hat, darfst du gerne meinen Kanal kostenlos abonnieren. Glocke aktivieren, dann wirst du auch erinnert, dass mal wieder vorbeischaust. Du kannst zusätzlich unten den WhatsApp-Link antippen und diesem Kanal ganz frisch auf WhatsApp folgen. Ich freue mich auch auf einen Daumen oder Kommentar von dir unterhalb des Videos. Pass auf dich auf, bleib vor allem gesund. Tschüss, Ade und ciao, ciao.